Hey Leute, heute haben wir hier einen Bosch-Trockner, der ganz komische Geräusche macht. Ihr hört dieses Kratzen, irgendwas scharf da an der Trommel oder am Lüfter. Jetzt machen wir das Gerät erstmal aus, öffnen die Tür und drehen die Trommel von Hand. Das klingt ja noch schlimmer. Und da gehen wir jetzt dran. Natürlich wie immer Stecker aus der Steckdose, sonst herrscht Lebensgefahr. Wenn ihr jetzt den Trockner auf die Rückseite dreht, habt ihr hier diese Abdeckung. Hier wird der Luftstrom durch die Trommel geleitet und da verfangen sich als Fremdkörper. Und da machen wir jetzt erstmal diese Abdeckung auf. Hier in dem Video geht es jetzt nur um dieses Geräusch. Ich mache noch ein weiteres Video, da wird gezeigt, wie man den Trockner komplett zerlegt. Deshalb ist auch hier schon die Seitenwand offen. Ihr braucht ein 20er Torx für die obere Hälfte der Schrauben. Das sind kürzere Blechschrauben. Und für die untere Hälfte braucht ihr ein 15er Torx. Das sind dann längere, dünnere Schrauben, die gehen in das Kunststoff rein. Und so müsst ihr das beim Zusammenbau natürlich auch wieder machen. Die dünneren Schrauben hier im unteren Bereich, die alle in den Kunststoff reingehen. Und oben alles, was ins Blech geschraubt wird, sind dann die dickeren, kürzeren Schrauben mit dem 20er Torx. Jetzt kann man die Abdeckung schon abheben. Aha, da ist irgendwas rausgefallen. Schade, dass es nicht auf der Kamera zu sehen ist, aber hier drin war jetzt ein BH-Bügel. Ganz klassisch, wie man es immer aus den Stories hört. Der klassische BH-Bügel, der das Gerät kaputt macht. Der hat sich hinten durch die Löcher durchgearbeitet von der Wäschetrommel und hat sich da hinten verkeilt und hat dann an den Löchern von der Trommel gerieben und das hat dieses furchtbare Geräusch gemacht. Jetzt drehen wir mal die Trommel von Hand und gucken mal, ob wir noch irgendwas finden. Und ja, da ist schon irgendwas. Da ist ein Bändel drin von irgendeinem Pullover oder einem anderen Kleidungsstück. Und den versuchen wir natürlich jetzt da auch raus zu operieren. Ja, der sieht ganz schön mitgenommen aus. Und natürlich könnt ihr da durch diese Löcher gucken und die Trommel mal von Hand drehen. Und natürlich alle Fremdkörper, die ihr da drin findet, entfernen. Solltet ihr hier noch nichts finden und das Geräusch ist immer noch da, dann müsst ihr das Lager und die Rückwand und alles ausbauen. Das kommt auch als komplettes Video nochmal, wie der Trockner insgesamt zerlegt wird, wie die Trommel ausgebaut wird und wie man auch dieses Lager und die Rückwand rausbekommt, falls da noch ein Fremdkörper drin stecken sollte. Wenn das Video schon online ist, dann verlinke ich euch das jetzt hier rechts oben in der Ecke in der Infokarte. Oder schaut mal auf meinem Kanal, da habe ich noch viele weitere Videos zu Wäschetrocknern und anderen Haushaltsgeräten. Da habe ich auch schon Videos gemacht, wie man die Kondenstrockner oder Wärmepumpenkondenstrockner von Bosch und Siemens komplett zerlegt, wie man die Pumpe reinigt oder alle möglichen Teile austauscht, die defekt sein könnten. Hier beim Anbringen der Rückwand ist es jetzt wichtig zu beachten, die kurzen Blechschrauben hier in der oberen Hälfte einzuschrauben und auch ein bisschen mit Gefühl dran gehen, weil gerade bei den unteren Schrauben, die dreht ihr jetzt ins Kunststoff rein, wenn ihr am Akkuschrauber zu viel Kraft drauf gebt, dann drehen die durch und dann halten die Schrauben nicht mehr richtig. Wichtig, alle Schrauben wieder reindrehen, die ihr rausgedreht habt. Wenn da nämlich jetzt hier Luft entweicht, dann funktioniert euer Trockner nicht mehr richtig. So, und jetzt nur noch eine Schraube und dann haben wir es schon geschafft. Jetzt ausprobieren, ob er wieder ruhig ist. Einfach mal auf Zeitprogramm und starten. Und jetzt läuft er wieder schön ruhig, so wie es sein sollte. Es ist wirklich häufig, dass da hinten irgendwelche Fremdkörper drin stecken. Entweder die an der Trommel reiben oder unten an diesem Lüfter, in diesem Luftkanal.
Einfach mal öffnen, durchgucken und vielleicht könnt ihr es damit schon beheben. Wenn euch das geholfen hat, euren Trockner zu reparieren, oder wenn es euch gefallen hat, dann lasst mir ein Like auf das Video und ein Abo auf meinen Kanal da. Das würde mich echt unterstützen. Natürlich, wenn ihr Fragen habt, könnt ihr es gerne unten in die Kommentare schreiben. Ich werde versuchen, euch allen zu helfen. Und dann bleibt noch zu sagen, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.